Einen wunderschönen guten Morgen hier zum Pimp My Garden Teil Nummer 81. Das ist jetzt letzten Endes genau wie gestern. Erstmal nur ein kleiner Lagebericht, wie es so aussieht. Und zwar, ich war gestern den ganzen Tag am Werkeln, von morgens bis abends um 8. Und dabei ist dieses Resultat hier rausgekommen. Der Platz hier ist jetzt komplett gerüttelt. Die Fugen müssen natürlich jetzt nach dem Rütteln nochmal nachgefüllt werden. Mit dem Brechsand, da sind über 6 Karren Brechsand reingegangen in die Fugen. Also wenn du mal mit solchen großen Granitsteinen hier was pflastern willst, dann geht da richtig was an Sand rein auf jeden Fall. So sieht es jetzt hier aus. Es sieht natürlich noch besser aus, wenn die Fugen dann verfüllt sind. Das zeige ich dir dann aber im nächsten Video. Erstmal nur ein ganz kurzer Lagebericht. Hier übrigens auch. Ich habe hier alles wieder aufgeräumt. Sieht ja wieder einigermaßen vernünftig aus. Der ganze Müll ist jetzt weg hier. Und jetzt kann sich das hier doch sehen lassen. Was ich dann noch gemacht habe, wie du siehst, die Kabel sind hier weg von der Laterne. Und die sind jetzt alle eingegraben und eingebuddelt hier. Da. Und hier ist jetzt der Spot, der die Linden von unten beleuchtet. Da natürlich schön im Kiesbett, damit das Wasser unten ablaufen kann. So sieht das Ganze aus. Und dann habe ich natürlich noch das zweite Kabel, was auch von der Laterne hier weggeht. Das geht dann hier rechts an die Böschung. Das habe ich noch nicht in der Böschung verbuddelt, das kommt noch. Da läuft es einfach erstmal lang. Ich habe es jetzt erstmal hier unterm Rasen lang geführt, dass es da nicht mehr zu sehen ist. Und hier läuft es jetzt erstmal lang. Geht bis hier hinten hin. Und da liegt das Ganze und das muss irgendwann noch angeschlossen werden, damit ich dann hier die Beleuchtung im Steg machen kann und dass ich dann auch eben hinten ein bisschen Strom habe, nämlich hier da an dem Sockel für die Laterne. Ja, so viel dazu. Die nächsten Fortschritte siehst du im nächsten Video. Danke, tschüss, bis bald.